Moin YouTube, was geht ab? Herzlich willkommen zurück auf dem besten Zwei-Kanal von Deutschland, Österreich und der Schweiz. Wir reagieren heute mal wieder auf Satahuro. Das macht mir Angst. Anscheinend bin ich auch wieder im Video drin. Ich sag mal so, wir haben in letzter Zeit streaming-technisch echt einen aufgespielt. Da kann man auch gut und gerne mal in Satahugo drin sein. Wir gehen rein. Yalla. Hast du deinem Vater Bescheid gesagt? Hat das funktioniert? Ja. Dann wünsche ich euch einen schönen Abend. Und was ist mit mir, die V-Bucks? Oh, John Extreme 7. Du kriegst natürlich auch welche. Natürlich, John Extreme 7, John Grüße. Extreme. Was läuft, willkommen zum nächsten Ja. Ich find's lustig, wenn Max so mit dieser hohen Stimme redet. Das ist irgendwie funny. Video. Freunde der gepflegten Unterhaltung, wir sind's wieder. Das Traum-Trio-Team. Vom Porsche. Wie krass ist das einfach, dass das Porsche-Zentrum dir ein Paket schickt zu deinem Zuschauerpaket-Unboxing? Ich wünschte, Ford würde mir sowas mal schicken. Ja, aber das würde mir schon Ich wünschte, Tesla würde mir mal was so schicken. Aber Tesla, Elon Musk, gerade schwierig. Oh, schwierig. reichen, wenn die mir mein Auto schicken. Ich glaub's nicht. Nee. Ey, Chat, ihr werdet es nicht glauben. Mir hat jemand eine Mustang Dark Horse Lampe Boah, geil. 3D gedruckt. Digga, das ist ja Hat Sabix einen Mustang? Hat er? geisteskrank. Jetzt bräuchte ich nur noch das Jetzt Auto. bräuchte ich nur noch das Auto. Bin ich so ein Wie lange hat es gedauert? Ein Jahr. Ein Jahr so circa oder ein bisschen weniger? Ich wüsste nicht, ob ich mich noch über das Auto freuen würde, wenn ich noch nicht, immer noch nicht. Ich wüsste nicht, ob ich mich noch über das Auto freuen könnte, wenn ich ein Jahr drauf warten muss. Du bestellst ja, du sitzt da am Tisch, du bist so richtig drin. Du bist so richtig drin, du wählst alles aus und dann vergeht so ein Monat, freust du dich noch ein bisschen, dann weniger. Also klar, der Wert ist ja immer noch gleich groß, aber ich glaube so, im Kopf ist der Hype nicht mehr so da. Checkt ihr das, Chat? Weißt du, man vergisst das ja auch irgendwie ein bisschen. Ah ja, gut, den habe ich auch noch bestellt. Also nicht jetzt geldtechnisch gesehen, sondern so vom Hype her, weil dann ist ein Jahr rum, dann ist schon wieder ein neues Auto irgendwo draußen. Ich hoffe, man checkt meinen Punkt. Keine Ahnung, ich mach weiter. Raver? Ich finde, sie dir steht dir gut. Jetzt Raver? no cap. Chat, ist das so ein bisschen Raver? Raver-mäßig? So wie heißt der Rapper? Digga, der sieht aus wie Justin oder OZ. Scooter? Der Rapper Scooter. Hyper, Hyper. Ja, der Rapper, man kennt ihn doch. Scooter, bestes Live-Konzert, was ich jemals gesehen habe. Digga, also dass man das auf Twitch darf, was Knossi macht, so oben ohne zu streamen, ist eine Frechheit. Dass man das hier darf und dann noch diese Brille. Was ist das für eine Kackbrille, Knossi? Knossi, ich weiß, du bist so, ne? Aber diese Brille ist echt hässlich und dass man so oberkörperfrei streamen darf, wusste ich nicht. Da hier steht, Schradin hat das verloren. Ein Gebiss. Quatsch, Radins Gebiss. Das ist Schradin. Ein Zwilling. Die Haare hat er. Kennst du die Ludolfs? Nee. Die Ludolfs? Du kennst nicht die Ludolfs? Die Ludolfs. Grüße gehen raus an Manni Ludolf, Digga. Beim TV Total Turmspringen, absolute Legende und kompletter Charakter. Ich glaube, ich habe eine Stunde mit dem geredet. Der saß so neben mir auf der Bank beim Turmspringen. Dann habe ich den bei der VOG-WM gesehen und er hat mich nicht mehr erkannt. Oh, hallo. Der ist komplett durch. Man kann Nudeln machen warm, man kann Nudeln machen kalt. Bitte Das geh ist einfach. nicht dein Ernst. Geh. Geh raus. Geh Bitte. einfach raus. Verpiss Geh. dich. Verpiss dich aus unserem Stream. Hier, lieber Livestream-Chat, ist natürlich eine Sache, die wir heute noch verlosen werden. Hier haben wir eine wunderschöne Rolex. Hey, ich hab die Rolex angezündet. Oh. Achtung, Feuer! 3, 2, 1. GG's in den Chat. Der Gewinner lautet Maxel_Red. Seid nicht traurig, wenn ihr nicht gewonnen habt. Ihr wisst, ich mache regelmäßig solche dicken Giveaways. Ey Leute, ich verschenke mein brandneues iPhone 15. Ihr müsst nur einen Sub dalassen. Ich verschenke öfters ein iPhone, aber subt einfach rein. Das hier ist ein Gewinnspiel, ein illegales. Subt einfach rein. Darf man das machen? Eine Uhr verlosen? Ich sag, Monte bewegt sich da in einer ganz, ganz krassen grauen Zone mit diesem Gewinnspiel. Versprochen, noch ein Tausender raus an einen von euch. Dafür müsst ihr einzig und allein die Zahl 1000 in den Chat reinposten. Das Nicht Geld bei mir im Chat, morgen ihr oder übermorgen, wenn mein verdammten Steuerberater das reinmacht. NPCs. Auf Nicht euer bei mir im PayPal-Konto Chat, oder wie kann man so doof sein? Mann, eine Woche Timeout, wie kann man so doof sein? Glück gewinnt ihr 1000 Euro PayPal-Guthaben oder Banküberweisung. Kleiner Hinweis in eigener Sache. Ich würde niemals auffordern, Geld zu bezahlen, aber solltet zahlen. Ihr müsst einfach euer Twitch-Konto mit Amazon Prime connecten. Ja, das ist krass. Digga, das ist insane. Bei dem sieht der Chat, das sind normale Nachrichten. Wenn jemand was Normales schreibt, dann ist das komisch. Dann sagt es, oh mein Gott, XY hat eine normale Nachricht geschrieben, Grüße gehen raus. Ah, okay, Prime ist ja wieder, okay, passt. Verlängert werden manuell, muss ich mir sehr großzügig. Also 1000 in den Chat, wir werden heute noch zwei Gewinnspiele. GGs in den Chat, G steht für gönnen, macht kein Auge. Crowy schreibt mir gerade, ich chill im RP mit einem und sein Kollege gewinnt einfach die Rolex gerade, haha, er telefoniert gerade mit dem Gewinner. Mein Kollege hat gerade eine Rolex bei Monte gewonnen. Was? Ja, Bruder. Eine Rolex. Uns geht auch los in 9 Tagen. Ich fahr Snowboard, die anderen Ski. Oh und mein ich glaub, Gott. Wir werden jeden Tag Livestreamen. Ich glaube, Adi und Paul morgen ins Streaming. Digga, oh mein Gott. Wir können es jetzt offiziell sagen. Wir gehen vom 1. bis, glaube ich, 5. Februar nach Ischgl, Trimax, Frege, Niki, Chef Strobel, Inscope, Mark Eggers, Andi, die Legende, der Kameramann. Und wir werden 5 Tage lang aus Ischgl streamen. Und ich sag's euch jetzt, wie es ist hier, Chat. Ich sag's jetzt offiziell. Ich werde in Ischgl einen Backflip landen auf Schnee. Das ist mein Ziel. Ich werde jeden Spot scouten im Stream. Wenn ich irgendwas sehe, was passt, wo man ein bisschen shapen kann, ich werde hingehen, Backflip machen. Ich habe ultra Bock drauf. Ich glaube, es wird ein bisschen eine Chaos-Truppe. Ich sag mal so, der eine oder andere will auch am Abend das eine oder andere, ne? Das eine oder andere Bierchen trinken. Aber ich glaube, es wird eine geile Woche. 5 Tage Stream aus Ischgl. Guckt vorbei auf Twitch. Wird sehr, sehr geil. Rucksack und ein Kameramann. Eddie Toronto spielt komplett ein auf, was Streams auf den Skiern angeht. Richtig geil. Paul und ich haben ultra einen aufgespielt. No joke. Ja. Jetzt am Wochenende ist hier das Hahnenkammrennen. Das krasseste Skirennen, was es überhaupt gibt. Digga. Das ist so krass. Ihr checkt, das sieht alles voll groß aus in echt. Ihr checkt gar nicht, wie klein dieser Bogen hier ist. Das Flugzeug ist turboklein. Ich glaube, das ist mit einer Fernsteuerung gesteuert. Nee, ist halt echt, aber das ist geisteskrank. Ich habe zu Red Bull schon gesagt, mit meiner Ansprechpartnerin, ich habe gesagt, wir müssen irgendwie schauen nächstes Jahr, dass Paul und ich irgendwie an einem Trainingstag, Dienstag oder Mittwoch, die Streif runterfahren können. Von oben bis unten zu zweit nebeneinander, so eine geile Kamerafahrt. Wenn wir das irgendwie hinbekommen, das wär insane geil. Und by the way, dieser Shot hier, what the fuck? Wie krass ist der? Kälte ist nur ein Begriff, gell? Das sind, soweit ich weiß, 2 sehr bekannte Influencer. Ja, auch die haben wir hier. Kochen dann Fondue. Digga, okay, ich kann's jetzt leaken, Chat. Ich kann's jetzt leaken. In unserem Fondue-Dings war kein Fondue drin. Ich glaube, die Schweizer sehen das auf den ersten Blick, weil wir haben keine Brennpaste gefunden, sondern es war verfickter Cheese Nacho Dip. Vom Billa. Cheese Nacho Dip haben wir reingemacht. Im Fernsehen ist alles fake. Alles fake hier, nix richtig, ja. Adi Hose, Adi Totoro und links ist sie Influencer-Kumpel. Hey, wir sind live auf Twitch. Alles gut? Ja, schöne Grüße an die Tore, forever. Hey, schöne Grüße an die Tore, forever. Anton aus Tirol. Digga. Das ist ein Bild für die Götter. Paul Frege, Sebastian Vettel und ich stehe auch noch nebendran. Im Twitch-Stream. Sind wir die ersten weltweit, die Sebastian Vettel im Twitch-Stream drin haben, auf der Skipiste? In diesem Stream waren so viele Worlds First. Das ist ein kompletter Fiebertraum. Jetzt Urlaub oder sitzen wir in der Schule? Oder? Nee, also, nee. Keine Uhr. Ist Arbeit gerade hier. Ja, immer links, rechts. Puh, das geht schon. Ja, das geht schon auf die Knochen, Digga. Hier links, rechts einmal Skifahren. Ich würde nie in meiner Freizeit Skifahren, Chat. Nie. Ich sage ehrlich, ich liebe die Skistreams von Ronny Berger, aber das Skigebiet, was sie da ausgesucht haben, Digga. Du gehst Skifahren für einen Twitch-Stream, für die Leute, die nicht am Skifahren sind. Und dann suchst du dir das bekackteste Skigebiet aus, was es wahrscheinlich in ganz Österreich gibt. Das hat gefühlt 3 Lifte, kein Schnee. Digga, da musst du ein geiles Skigebiet nehmen. Kannst ja alles absetzen von den Steuern. Ronny. Aber gut, Ronny ist eh gebannt jetzt. Shoutouts an Ronny. Skipiste, ja. Skyline hat ihn schon mal interviewt. Skyline hat schon mal Vettel interviewt. Aber ich glaube nur für 2 Tage, oder? Ey, das sieht aus wie so ein richtiges Familienskigebiet, wo so 3-Jährige Skifahren lernen. So sieht das aus. Ey, das kann jedem passieren, das kann jedem passieren. Ihr seid extrem verschwommen. Oh! Er macht Screaming 7, das ist ein Trick beim Freestyle-Skifahren, wenn du die Skier so kreuzt. Ist krass, dass er das kann. Einfach nicht in der Luft. Doch, ist gut, ist gut. Warte. Doch, ist gut, ist gut. Alles klar, alles klar. Alles klar, Jonsmann. Alles gut. Ist das Jonsmann? Alles klar. Oh mein Gott. Oh, Und er noch hinterher. Oh mein Gott. No front an Ronny, aber in diesem ganzen Outfit sieht er das erstmal richtig cool aus. Nee, Digga, nee. Bro, das sieht... Chat sagt dir, das sieht cool aus. Ey, Ronny, ich lieb dich, wirklich. Ronny, ich lieb dich, du bist ein lustiger Dude. Das sieht nicht cool aus, oder? Das sieht aus wie ein Müllmann, der aus Versehen, ja, auf der Piste den Müll abholen muss. Ich sag, diese Jacke geht nicht. Die ist echt nix, Ronny. Bro, Ronny, du musst dir eine neue Jacke holen. Hol dir nix von Dope Snow, bitte. Nein! Wir spielen heute den Arbeitslosen-Simulator 2. Wie ist es so, das Leben eines Erwerbslosen, der keinen richtigen Beruf gelernt Krass, Digga, der spielt einfach meinen Beruf. hat, der nur seine Fräse in die Kamera halten kann, ja, und ab und zu mal ein paar lockere Sprüche droppt. Maximale Belastung 4G. Leute, wir können das gar nicht fahren. Ich stream nämlich mit 5G. Es versucht, das echte Leben eines Streamers nachzubilden. Na, das kann ja unterhaltsam werden. Das wird bestimmt toll. So, wir gucken uns jetzt das neue Santa Hugo Video an. So, Chat, was geht? Moin, moin, moin. Ich bin sicher, wir sind schneller als alle Autos hier. Oh, die fliegen hier überall rum. Ich sehe nur Qualität. Qualität in einem Spiel. Mehr sehe ich hier nicht. Da liegt Geld im Regal. Ich dachte gerade, das gehört zum Video, dass es so klein ist. Aber Digga, bin ich dumm. Nee, oder? Oh! Du wurdest fast totgefahren. Woher kam der? Digga, einfach auch in-game guckst du auf Handy. Plötzlich während des Streams schreien, 63% Erfolgswahrscheinlichkeit. Erotisch. Führen Sie erotische Unterhaltung während des Streams. 39% Erfolgs. Nur 39? Meine erotischen Streams. Ich muss noch das Video fertig gucken, dann bin ich ready. Bro, noch dieses Video fertig, dann bin ich ready. Sind die Besten. Hallo, ich bin's, die Marcella. Ui. Softs hat nochmal geschrieben. Newt, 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 Newt. Es ist zu realistisch. Warte. Es gibt einen Simulator für Streamer. Das ist krass. Du geile Maus, zeig doch mal was. Und diese Menschen atmen die gleiche Luft wie wir, versteht ihr das? Was soll ich tun? Was soll ich tun? Ich habe eine Idee. Ich werde sagen, ich habe ausgesorgt und werde mit dem Stream aufhören und starte noch einen letzten Sabaton. Damit mache ich mich beliebt. Ich glaube, dann klingelt die Kasse. Viele haben schon mitbekommen, dass ich aufhören werde. Und wenn das nicht klappt, dann mache ich ein Nestlé-Placement. Grüße gehen raus an Nescafé. Gut. Ich gönn mir meinen Kaffee-Chat. War das ein echtes Placement? Das ist krass, Digga. Lecky, lecky. Ist das ekelhaft. Heute Stream mit Rose, aber heute auf TikTok rumlecken mit Vanessa. Ich weiß gar nicht, wo das hingeht. Ey, dieses ganze Ding macht mir Angst. Gibt's nicht irgendeine Warnung oder so, dass das KI ist? Man sieht halt echt, dass es nicht Rohat ist, als schlecht gemacht von der KI. Oder Markus, ich weiß nicht, was du machst, aber ich habe gestern ein Ausschreiben gesehen bei der Polizei als Detektiv. Zögerlich. Halt dich nicht zurück, mein Bruder. Du bist da was Heißem auf der Spur. Das ist jetzt das, was wir gemacht haben, wo wir dein Herz angeguckt haben. Ich habe meinen Kollegen das Blutbild gezeigt und der hat gefragt, wie alt bist du denn? Als ich dein Alter gesagt habe, hat er gesagt, oh. Niemals. Als ich ihm das EKG und Bluttest gesagt habe, hätte er gedacht, du bist um die 50. Na, halt's Maul. 50? Mit 50 kriegt man doch gar keinen mehr hoch. Da ist doch gar kein Testosteron. Was redest du da? Ja gut, also ich denke... Er hat mich zu Schradin gemacht. Digga, wo streamt Rohat? Was ist das für ein Büro? Was ist das? Wo setzt er sich hin? Herz gebrochen wegen Vanessa. Genau. Witzigerweise, no joke jetzt, es gibt ja dieses Broken Heart Syndrom und das sieht im EKG ähnlich aus. Was das ist Broken Heart Syndrom? Die haben ein Broken Heart Syndrom getestet, okay. Also das ist quasi, wenn man jetzt eine Trennung... Ja, Digga, was ist das? Das ist sein Lager, okay. Schlimm war, dass der Körper komplett drunter leidet, man komplett zerstört ist. Ey, Bruder, ich bin cooked. Das war's. Ja, RIP. Hallo, ich wollte einmal fragen, wann ich meine Frau fürs Leben finde. Kann das sein, dass du ein weiches Herz hast? Ja. Ich habe hier auch die 5 und die 5 ist symbolisch für Bertmann. Ja, nächster bitte. Wer ist mein Gast? Hallo Heli, Gudrun hier. Gudrun. Wann lerne ich den richtigen Partner kennen? Ja, das gucken wir. Das wird im März sein, 2017, zweite Woche. Alles Gute. Ich fand das Video von Johnny so geil. Warte, Jontan hat so ein geiles... Jontan hat so ein geiles Video dazu gemacht. Ich habe das so gefeiert. Dieses hier. Ich kann's nicht abspielen. Ja, okay, ihr checkt's. Der hat das so nachgemacht, aber richtig funny. Was ist das für eine Scheiße? Hallo, hier ist Gabi. Hallo, Gabi. Wann finde ich eine neue Wohnung? Das tust du im Februar. Alles Gute. Klasse, danke. Die wird einfach abgehackt. Klasse, da. Bruder, das ist ja der größte Internetbetrug aller Zeiten. Ich könnte das auch machen. Ich hole mir ein Kartenset und dann lasse ich Subs in Discord reinkommen. Ihr dürft eine Frage stellen. Was studierst du gerade? Lehramt. Genau. Brich dein Studium ab. Fang an zu trinken. Okay. Ich habe eine Frage. Ich habe einen Mann kennengelernt und möchte wissen, ob aus uns was wird. Nein. Alles Gute. Danke. Das ist die Mutter von Schradi? Nein, oder? Die ist doch viel zu jung. Digga, ey, gutes Video, sehr, sehr toll. Paul und ich waren drin, freut mich. Vielen Dank fürs Reinschneiden. Wir streamen ab dem 1. live aus Ischgl. Guckt in die Streams rein, wird sehr, sehr geil. Backflip, dies, das, alles. Lasst ein Like da, Abo. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss.